Siehst du heute große Beschwerde gekriegt. So hergehen, hier bleiben, so bleiben. Musst du diesmal echt zwingen, was wär? Hauptsach jetzt en Junger, dass sie beinanner stehen, so, das zum Spaß. Einfach mal aus. Komm, anziehen! Erster anfangen. Fertig! Auf! Schießen! Halt fertig! Fertig! Auf! Schießen! Halt fertig! Fertig! Auf! Schießen! Halt fertig! Fertig! Auf! Schießen! Fertig! Auf! Schießen! Halt fertig! Fertig! Auf! Schießen! wenn man das alles an selber geschossen hätte. Merci. Na, da haben wir noch ein Säufen für unsere in dem Jahr verstorbenen Mitglieder.